Das Weingut Wenninger kennt man aus Österreich. Die Familie betreibt jedoch auch in Ungarn direkt an der österreichischen Grenze ein eigenes Weingut. Auch hier ist die Rebsorte Blaufränkisch in Ungarn Kekfrankos genannt, eine der wichtigsten Rebsorten. Dieser wunderbare Kekfrankos zeigt alle Facetten dieser Rebsorte. Eine sehr schöne Frucht, dazu würzige Akzente und leichte Kräuteraromen. Der Wein ist vollmundig, saftig, samtig und versprüht viel Charme.